Yo Leute und herzlich willkommen zum zweiten Teil vom zugezogen maskulinen Album 10 Jahre Abfuck. Wir machen weiter, es ist mittlerweile der nächste Tag und ich hab so Bock, Mann. Ich will endlich dieses Album durchhören. König Alkohol, der nächste Song. Produziert nur von A2J, Alter. Bisher das Album wirklich eine 10 von 10. Eins der besten Alben dieses Jahres auf jeden Fall. Let's go, König Alkohol. Ich hoffe, Lautstärke passt und so. Kennt man, irgendwie kommt mir das bekannt vor, der Typ. Ein bisschen wie Horst Schlemmer. Ja? Ich habe einen Dämon in mir, ihn zu beschwören, das ist leicht. Gieß in mich rein, gib mir den giftigen Gin, gib mir das Jesusblut, gib mir den Wein, gib mir den Bruderlandbrand. Boah, so richtig gedrückt, Grimm, so richtig. Ich ruhig, aber trotzdem dieses Psycho, diesen Psycho-Flair, nice. Slivo, Witz von Tito, gib mir Mussolinis, Limoncello, den Mescal von Hermosillo. Ich verstehe gar nicht, was der gerade sagt, ne? Alter. Gib mir Geschichten, mach Typen wie mich zu Stars, seit Nebukadnezar die süße Traube zu lang in der Sonne von Babel vergaß. Digga, ich hab keine Ahnung, was du laberst, aber es ist geil. Nimm mein Talent, nimm auch mein Geld, nimm mir die Freunde die Freude. Nimm meine Würde, vergieß einen Tropfen für alle gestorbenen Träume. Der Zauber ist stark, norddeutscher Voodoo, Udo und Heiko, Uwe und Heiko beschwören den Geist in der Flasche, Korn in der Kneipe allein. Erinnert mich am Flow ein bisschen an so die Sachen von Das Grauen des Grauen, also weniger experimentell bisher. Ist ein klassischer Grimm-Part. Alles kaputt um mich rum, aber mir auch das Nirvana verspricht. Endlich glücklich und dumm. Gib mir noch ein Shot. Das ist doof. Schuss, Schuss, in meinen Kopf. Okay, nice. Gib mir noch ein Shot. Schuss, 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 in meinen Kopf. Oh mein Gott. Okay. Gib mir den goldenen Schuss in meinen Kopf. Ja, nice. Testo-Part, bin ich gespannt. Caprio fahren, kein scheiß Kinderwagen. Ja. Ja, nice. Die Alte am Flan rennt gegen die Tür. Unfall. Weil sie dachte, sie könnte mit dir konkurrieren. Haha, hab zu lange den Flanders gespielt. Wie viel Sandkuchen soll ich noch probieren? Jetzt wird eskaliert. Alter, ich lass mir Ostdeutschland auf den Hals tätowieren. Fraktur. Kippe das flüssige Glück. Dreimal die 6, der Automat kippt. Staffel ohne Shirt auf dem Bild. Das flüssige Glück? Ja, auch krass. Oh, stell dich mal vor, so ein Gefühl oder Glück oder irgendwelche Gefühle sind einfach so Flüssigkeiten, die man so trinkt und dann hat man die, das wäre geil. Herr ja, schöne Dame, mich gibt's auch in echt. Kamasutra auf Klo, draußen wird Zeller. Kamasutra auf Klo. Er hat Ella, Ella, so nice. Auf Klo, draußen wird Zeller. Ella, nice. Hat der gerade Attila gefrontet? Warte mal. Die Nachbarn, sie stehen vor der Öko-Bäckerei. Bald spring ich auf das U-Bahn-Gleis. Bitte lass mich hier nie wieder allein. Ich glaube Attila, oder? Stehen vor der Öko-Bäckerei. Bald spring ich auf das U-Bahn-Gleis. Bitte lass mich hier nie wieder allein. Ich glaube Attila. Oder? Oder? Weiß nicht. Okay, ich spring bald aufs U-Bahn-Gleis. Jawohl. Der Song ist so irgendwie so ein bisschen psychotisch. Feier ich. In meinen Kopf. Nee, aber hat was. Es geht, es brennt sich sehr gut rein. Boah, der Bass auch, der Beat. Boah, der Bass. Nice. Auch sehr starker Song. Ja, keine Ahnung, das ist alles einfach perfekt. Wir machen weiter mit Dormifest. Produziert. Von Arzt mit dem Silkasoft, okay. Gute Kombo.
Interessanter Beat. Wer kotzt dem Häuptling vor die Füße? Kriegt im Bierzelt Stress. Setz am auf dem Nomi fest. Karussells, fette Bäuche in die Hosen gepresst. Sehr krass, sehr komisch. Und so hat so einen ganz anderen Rhythmus als die anderen. Setz am auf dem Nomi fest. Kettenkarussells, fette Bäuche in die Hosen gepresst. Setz am auf dem Nomi fest. Der Kopf dem Häuptling vor die Füße. Hey, krass. Boah, feier ich. Hört auf dem Normi Fest. Nice. Normi Fest, auch ein geiler Titel. Ich finde alles hier zum Kotzen, also sorg für mich behindert. Flirte von der Bühne mit deiner Frau mit Deutschland tut und sie nach dem Gegner Leine. Boah, der Flow und der Beat im Hintergrund, also boah, das ist ja. Boah, der Part geht ja richtig gut ab. Nice. Jetzt so. Der Backstage ist eine Bierbahn, an der Hüpfung für die Kinder. Ich find alles hier zum Kotzen, also sorg für mich behindert. Flirte von der Bühne mit deiner Frau mit Deutschland tut und sie nach dem Gegner Leine von ihrem Bushido auf Tattoo. Oh. Oh, Biff. So ne Mann in Erdgeschwind. Jungs, fahrt schon mal ins Hotel. Ich klau ein Fahrrad später. Wenn ich sterbe, dann im Moschpit. Mit Jeansjackenfilter. Wer kotzt dem Häuptling vor die Füße? Kriegt im Bierzelt Stress. Set am auf dem Nomi. War sehr ungewohnte Stimmlage von Grimm in der Hook. Das klingt irgendwie echt. Bisschen wie Frauenarzt, finde ich. Wie die Ärzte so ein bisschen. Also wirklich, dieses die Hosen gepresst. Klingt genau wie Frauenarzt. Jetzt hat das. Kettenkarussells, fette Bäuche in die Hosen gepresst. Ja, schon. Das ist Grimm. Boah, geile Hook. Nice. Tränen im Breakdancer. Meint er damit dieses Fahrgeschäft? Wahrscheinlich. Boah, das ist auch ein krasses Bild. Wenn man Tränen in wenn man einfach weint. Ja, Tränen in so einem Geschäft, was ja eigentlich Adrenalin und so zeigt. Nice. Oh, was eine Line, Digga. Schön formuliert. Mit der Diddlemaus, krank. Boah. Was ist das für ein Beat? Alter. Alter, was war das denn für ein Beat jetzt gerade? Oh mein Gott. Nochmal kurz. Alter. Hört doch mal diesen Beat an, oder? Okay, jetzt kommt wieder die Hook. Auf dem Normi Fest. Boah, ich finde dieses Auf dem Normi Fest von Testo finde ich sehr geil betont. Oh mein Gott. Alter, was? Mann, die haben jetzt so einen geilen Style gefunden, wo die am Ende noch so ein paar Drops reinhauen. Ey, die Producer, ich finde, das passt so gut zu Maskulin. Und dass die am Ende immer noch so Drops haben, das macht das noch 1000 Mal besser. Ohne Scheiß. Das ist zwar nicht viel und so, das ist relativ unspektakulär quasi. Ist ein kleiner Teil vom Song, aber ich finde, das macht das aus, dass es so vielfältig auch ist. Finde ich super. Das klingt so schön. Ah, schön.
Oh, die Pitch-Stimme. Oh mein Gott. Turbo wird sich freuen. Nice. Sehr schön. Okay, der Song hat mir sogar noch ein bisschen besser gefallen als König Alkohol. So, jetzt kommt echt der Männer Freestyle, Alter, da bin ich gespannt. Ist ein Freestyle, der ziemlich lange dauert. Ich weiß nicht, ob das jetzt wirklich alles Freestyle ist. Wir glauben es mal. Let's go. Oh, die Hitze macht mir schon wieder zu schaffen, ey. Was ein Beat. Boah. Atmosphäre pur. Atemwürde und Silkersoft. Ich brauche wirklich die Instrumentals, Alter. Ich mag diesen Effekt, dieses Reinfaden. Zwei Tische und zwei Decken und schon steht die Liebeshöhle. Durchs ganze Hortgebäude schallt das Kichern und Gestöhne. Richard rutschte selig auf mir rum, gab Kuss auf den Bauch. Das ist doch nicht Freestyle, oder? Nur leider dachte ich dabei an eine Frau. Dabei wäre ich so gerne Geschlechtsverräter. Das kranke Grauen für alle Väter. In jedem Fußballtrainingslager kam im Schein des Mondes wir Jungs uns näher. Also ich glaube nicht, dass das wirklich Freestyle ist. Ich glaube, es wurde halt sehr schnell geschrieben, aber nicht, dass die das live am Mikrofon einfach aus dem Kopf gemacht haben. Das wäre schon echt hart krass. Stramme Körper voll heißen Saft. Gegenspieler klebt fest am Arsch. Mike ist Sand an meinem steifen Schaft. Doch die Nudel wird schlaf. Da schwächst und drückt aus dem Box. Aber niemals werde ich so wie Sido sein und den Männer Rosetten einlochen. Oh, Digga. Aber mal Sido, Alter. Sido, das. Sido mal kurz als schwul beleidigt. Okay, krass. Alter, was geht jetzt aber mit dem Test, oder? Der haut dir richtig raus. Arschfick-Sound. Ich bin was, ich bin nicht, hab das nicht geplant. Von Linken verstoßen, von Rechten umgarnt. Ein trauriger, weißer Heteroman. Ja gut, es ist aber natürlich auch extra auf dieses Stereotyp ausgelegt. Das ist natürlich Verarsche so. Wenn ich ernst gemeint gegen Sido so. Die tun jetzt so, als wären sie so echte maskuline Männer so. Alpha! In die Masse rein. Und verarschen das. Sehr gut. Richard, Mike und Jens. Jensi Boy. Traurig auf der Couch im Unterhemd. Mit Flecken drauf. Alle sind den geraden Weg gegangen. Den mit Haus und Frau und Kind ein echter Mann. Mhm. Echte Männer ohne Tränen, ey. Mhm. Gesichter zum Fürchten, ey. Echte Männer breite Schultern, ey. Aber keinen, der sich tröstet, ey. Echte Männer müssen bechern, ey. Der Flow. Ey. Eigentlich gar nicht ihr Style, aber ich finde es cool. Also das ist so, natürlich verarsche natürlich, ne? Parodie. Ich nehme die ganze Zeit alles auf. Na, also, als ob. Ja, als ob die das so Freestyle einfach so, als ob. Krank. Ich nehme die ganze Zeit alles auf. Also wenn die das wirklich Freestyle gemacht haben, Alter, dann richtig krass. Vom Grimm, oder? Ja. Schlafe schleißt um mich herum, obwohl das keiner grad vermutet. Oh mein Gott. Denkst du, wärst ein G? Blaue Flecken auf mein Knie, doch sag nicht bitte oder danke, ich mach eh das, was ich will. Schön gepitcht. Irgendwie klingt das geil. Grimm gepitcht klingt irgendwie nice. Danke, ich mach eh das, was ich will. Ich mag. Aber es klingt auch wieder irgendwie. Blaue Flecken auf mein Knie, doch sag nicht bitte oder danke. Klingt irgendwie auch wieder nach einem ganz anderen, krass. Boah, der Beat, was geht jetzt ab? Abwechslung pur wieder. Vergleich mal diesen Beat mit dem jetzt. Alter, jetzt wird hochgepitcht. Alter, ich glaube, das habe ich noch nie gehört, sowas. Dass einfach, während er die ganze Zeit durchrappt, wird abwechselnd runter und hoch gepitcht. Und dann wieder runter und hoch. Aber so fließend. Nicht, es hat es zu Ende und dann tief, es hat es zu Ende und dann hoch, sondern es fadet so ein und aus. Das finde ich saukrass. Meine Mama wird den Text nicht mitsehen. Sie ist zwar Fan, doch hat Mitleid mit all den Männern, die ich kenne. Nice. Boah, nee, jetzt kommt wieder so ein Beat. Aber ohne Scheiß, sehr krass, sehr krass. Sehr, sehr krasser Part von Grimm. Wahnsinn. Das ist Abwechslung, das ist krass. Und die Aussage sowieso, Text sowieso. Ne? Ich bin gespannt, was jetzt am Ende wieder kommt. Oh!
Scheiße, Mann! Nein! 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 Digga, was ist denn das für ein Beat, Digga? Alter Schwede, fetzt der rein! Holy shit! Alter, ich kann gerade nicht glauben, dass das wirklich das Album einfach ist, dass das so krass ist. Alter, dieser Beat, der ist ja komplett übersteuert, aber ich feiere den so hart. Auch mit diesen Vocal-Stöhnen und so, das, boah. Alter, fetzt das. Feier ich sehr. Crazy. Crazy, crazy, Digga. Alter Schwede. Okay, Sommer vorbei. Das ist auch eine Single, die habe ich tatsächlich schon ein paar Mal gehört. Kann mich jetzt aber gar nicht mehr so direkt daran erinnern, deswegen möchte ich es jetzt nochmal hören. Weil ich habe mich erinnert, dass das auch ein sehr guter Song war, leider habe ich ihn nicht so oft gehört. Let's go. Auch wieder von Alzheimer und Stickersoft. Ja, doch, ich kenne ihn schon, aber der ist echt, der ist richtig nice. Den habe ich gefeiert. Immer. Depressiver König. Gibt's so ein Afro-Trap Rhythmus? Natürlich. Bald ist dieser Sommer vorbei, ja, irgendwann ist dieser Sommer vorbei, ja, vorbei, ja, vorbei. Nice. Ich warte auch drauf, dass es Sommer endlich vorbei ist. Die gelbe Sau, in dein Gesicht eine fremde Faust. Trabi fährt vorbei, alle rümpfen die Nase. Spuck auf den Boden, salzige Marmelade. Salzige Marmelade. Eine Flasche saure Apfel tröstet deinen Kindermund. Schwarze Springerstiefel treten ein Schäferhund. Finstere Parolen donnern wieder durch die Nacht. Habt ihr Fotzen eure Tage, warum wird hier nicht gelacht? Ja, dieser Sommer war für alle da. Mit starken Armen, blauen Augen, kurzen blonden Haaren. Mhm. Überm Kopf, wenn sie ums Bett rumtanzen. Dunkle Blöcke, die unendlich in den roten Himmel wachsen. Ja, dieser Sommer war für alle da. Mit starken Armen, blauen Augen, kurzen blonden Haaren. Eine Flamme, die uns küsst und heute wieder nach dir greift. Aber der ist echt was, ist ein Song mehr zum Genießen, mehr zum Runterkommen. Es ist eher ein ruhigerer Song, das finde ich gut. Aber jetzt kommt wieder irgendein Drop wahrscheinlich. Da baut sich wieder was auf. Okay. Die Adlibs auch von Grimm, nice. Schön. Ja, es ist echt eine gute Single auf jeden Fall. Boah, der nächste Song, Dunkler Grafen, das klingt ja mal sehr nach Grimm, du. Graf Grimm. ACMJ und Silkersoft, okay. Bin sehr gespannt auf Dunkler Grafen. Das ist der letzte Song, den wir uns heute für diesen Part anschauen. Und im nächsten Part, im letzten Teil, schauen wir uns die letzten vier Songs an. Hören die an. Dunkler Grafen, ich bin gespannt. 3 Minuten 9, let's go. Okay. Boah, geil, nochmal. Verbissen und verbittert bis zum bittersüßen Ende. Alter. Bitte bleib so.
schreibe ich einen Text, in den ich jeden Lebenssinn verneine, weil ich so wie Bela bin, ich kann nur das eine. Bela bin? Nochmal. Jeden Lebenssinn verneine, weil ich so wie Bela bin, ich kann nur das eine. Ich leider nicht. Ich verstehe es nicht, aber bestimmt eine heftige Zeile. Ich weiß es nicht. Dunkelgrafen, Dunkelgrafen, Dunkelgrafen. Schwarze Wasser, schwarze Kutsche, schwarze Fahne. Geil. Champagner ganz entsichert und geladen. Nice. Erinnert mich ein bisschen an die Stimmlage von Dizzy. Erinnert mich sehr an Dizzy und ich feiere Dizzy übertrieben. In 5 Tagen gehe ich aufs Konzert von Dizzy, Nougat und Replus. Das wird so nice, Mann. Ich werde wahrscheinlich ein bisschen filmen und werde dann so einen Vlog hochladen oder so. Außer jetzt, da kommt irgendwie neue Musik und was ziemlich wahrscheinlich ist. Die möchte ich nicht revealen, weil das soll ja ein Geheimnis werden. Ich kenne auch ziemlich viele neue Songs von Dreplus, die noch nicht released sind, aber die möchte ich euch nicht, möchte ich nicht verraten, weil die einfach zu krass sind. Also Dreplus hat so kranke Sachen noch, die noch nicht raus sind. Also, boah. Darum geht's aber jetzt nicht. Ich weiß nicht, ob das Joke ist oder die Bridge, aber feier ich. Nice. Jeder Mensch hat ein Talent. Okay, das war die Hook. Ist sich verbiegen, ist egal, ich brauch nur Kohle für die Miete. Brauch keinen Schulterklopfer von einem Journalist, für den ein neuer Gott ein Gütesiegel ist. Du sagst, gute Kunst gibt immer einen Lösungsansatz mit. Okay, lass mich kurz überlegen. Schüsse ins Genick. Nice. Von der Bühne, Radio, Leute stürmen raus. Schießen sich ins Kinderzimmer und pumpen über Plattenbau. Endlich jeden Schuss, der mir vor die Hände kam. Sitze stolz allein im Schloss und starre. Dunkle Grafen, dunkle Grafen, dunkle Grafen. Boah, die Hooks, geil. Schwarze Kutsche, schwarze Fahne. Champagner ganz entsichert und geladen. Boah, die Hook feier ich. Um die gottverdammten Neider zu bestrafen. Was kommt jetzt? Oh mein Gott. Uiuiuiui, war klar. Alter. Oh. Junge. Boah, da pumpt mein Herz gerade. Alter, war das heftig. Da muss ich auch erstmal durchatmen. Junge, was zum Teufel, Mann. Alter, zu krank. Zu krank, Alter. Oh, meine Fresse, ey, was machen die? Also, das war's vom zweiten Teil. Alter, es ist so gut, das Album. Es ist bisher eine glatte 10 von 10 irgendwie für mich. Okay, Leute, ich würde sagen, wir sehen uns wieder dann im dritten Part. Bis gleich.